Hey, was meinst du mit schwer? Okay. Ja, lueg, jetzt ist er pissed. Jetzt Und ist es geschafft. Jetzt? Hä? Hey zusammen, wir sind's wieder, Yummy Bros, Wir sind weg gewesen Aber jetzt sind wir wieder da. Mit der Runde Asterix and Obelix. Ah, ich komme mal Asterix und Obelix. Ah, please. Ah, ist von uns. Voll das geile Game aus meiner Kindheit, weiss ich noch. Ja, Sehr schwer. Ich kenne das Game nicht und bin mal gespannt, Ah, it's okay, lol. was man das so It's okay. erreichen kann. The year is 50 because Gaul is entirely occupied by the Romans. Well, not entirely. Ja, bla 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 Das sind bla so bla. News, gell? Ja. And that is it for us today. And that is for tomorrow, and that is for us today. Da. Ah. Okay, kann man da change? Ah, Ah, cool. Ich bin Asterix because difficulty easy, okay, weil das Game. Okay, nein, medium. Okay. Fuck this. Okay. Mit Asterix und Obelix und sonst habe ich nicht so viel am Hut gehabt. Ich habe den Real Film einmal gesehen als Kind und ich habe einmal ein halbes Buch durchblättert. Und ich weiß, dass Obelix als Kind in dem Zaubertrank-Dings hineingefallen ist. Und er braucht das eigentlich nicht, weil er ist dauernd jetzt. Ja. Er darf nicht. Er darf ja nicht. Look, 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 der. Hm? Hm? Er läuft. Und ich weiß, dass er. What's up, bro? Er ist so. Ich weiß, er hat es gecheckt. Look, und er läuft immer so. Oh, ich will laufen! Oh! Und ich weiß, dass Obelix, was sein Beruf ist. Hinkelstein-Transporter. So etwas. Ja, voll. Und der Hund, der gehört auch am Obelix, gell? Idefix, Ja. ja, ich glaube, ja. Ha, siehst Oder beiden. Oder, ja. Look, du? run. Charge! Okay, also typisches Jump'n'Run-Game. Kann man keine Double Jumps machen? Ey! Jump. Hast du gewusst, dass Asterix und Obelix eigentlich nach einer wahren Geschichte basieren? Ja, also jetzt nicht so mit Zaubertrank und es ist wahrscheinlich auch kein Obelix und Kaiser gewesen, aber dass die Römer früher nie das Gallierdorf haben können einnehmen, weil sie sich immer so gewehrt haben. So. Irgend sowas hat mir mal jemand erzählt. Hey, du hast fast kein Leben mehr. Ja, Ah, look, jetzt Bulli. ist sie da. Und ich weiß, dass sie. Na, oder doch nicht. Was haben sie immer gegessen in dem Film? Wildschwein. Wildschwein, ja, Ja. genau. Wildschwein, Wildschwein. Oh, ich glaube da, warte. Und ich weiss ja den Spruch von Obelix. Ah, ich nehme noch 12, ich bin auf Diät. I got this. Ah, goodbye! Don't mind me, guys. Ich bin nur ein alter Mann. Suche meine Pommes. Ah! Wir haben gewonnen. We won. Wer ist das? Britannia. What a downer. Wir sind schon in Oh England. nein, was? British English. Das kann ich gar nicht. What a downer! Let me go, Jessica. There's going to be. Nein, ich kann es nicht. I don't. Locked up our best. Best. Players. Player. Great. Players. Come and free them and join in the game. British accent, das kann ich auch nicht. Okay, so y'all wanna play? Oh shit! Ah, the crossover. Da Oh, mein muss- Gott, geht ein bisschen shit. Oh! Da muss. Oh! Das ist recht übel, Mann. Für das zweite Level finde ich das Kann echt ich die mega Steine- übel. Ja, du kannst zurückschießen. Ah, I'm dead. Das war es von Nein, mir. du hast doch noch drei Leben. Das war es von mir. Ah, du hast doch die. Du noch stark oder so? Du bist doch noch nicht tot. Das ist einfach zu schnell gegangen und die Stacheln da und die Steine und. Skateboarding. Okay, nächstes Mal bei Asterix Underground 2. Warte, ich glaube, da kommst du wieder. Ja, voll. Ah, Ah! Ah, ja, da bin ich wieder. Oh! Killed him. Säckle. Säckle vor. Ich renne dir nach. Einfach säckle, ja. Ah, jetzt bin ich ultra schnell. Oh! Mit deinem Belly. Weißt du, wo ich den Gürtel da habe? Heavyweight Wrestler. Champion. Ja. Du bist Heavyweight Champion. Okay, chill. ich muss einfach jumpen. Ah, okay. Ah, ich kann auch steuern, ob ich mich führe oder hinter. Ule. Okay. Oh, sorry, habe ich es dir jetzt weggefressen. Keine Absicht gewesen. Look, Stara. Stara. Oh, warte auf mich. Ich bin nur ein alter Mann. Ich bin nur ein alter Mann, aber ich krieg immer noch mehr. Nichts. Aber du im Gegenzug hast noch recht viel mit Asterix und Obelix zu tun, oder? Ja, so als Kind ein bisschen. Warte, warte. Oh no! Sorry, wäre da oben was Wichtiges gewesen? Ule, glaub. Kannst du auf mich draufkumpen oder so? Nein. Okay. Ah. Der Mann mit der Peitsche, hey. What the Geil. Hell? Der ausgesehen wie ein Karatemeister der 24. Stufe. Oh shit. Fisch. Fisch. No! Ich glaube, die kommen by surprise. Ja, echt, Wie hey. das ausgesehen hat, wie Obelix auf dem Scheiße. Schiff sind. Ich meine, das ist ein Kids Game. Okay, ciao. Okay, I got this, ich schaff das. Okay, aber jetzt, einfach nicht treffen. Oh, du hast es geschafft. Ah! Easy. Ich meine, das ist ein Kids Game und einfach so Fisch. Gell? Fisch. Haltet das mein Gewicht. Das ist recht fucked up da. Ich geh heim. Komm da für ja. Oh, Scheiße. Hell? Oh, ich hab auf Good Luck müssen. Ich hab nicht gewusst, was es ist. Was nützen uns die Münze da? Das ist wie Mario Münze halt. Explain! Okay, kommen wir mal da durch. Ah, Okay, schnell. Okay, jetzt. Oh. Jeez, das Game ist übel schwer, ey. Ja, ich stell mich auch an. Ah. Es ist die Frage, gehen wir rechts oder links? Oh, erinnerst du dich, dass es früher hure feine Fruchtzwerge hatte von Asterix und Obelix? Ja, voll. Die habe ich hure geil gefunden. Ey, so krass! Musst. Verrecke. Oh Gott. Okay. Okay. Follow the leader. Wenigstens können wir da nicht ganz. Aber. Aha! Hast du gesehen? Ja, aber du Weil ich so trotzdem, fett bin. musst trotzdem. Ah. Ist das immer noch Britain? Mhm. Sieht das in Britain aus? Hm? Oh! Jesus. Shit! Wo ist meine Brille? Mhm. Du willst eher deine Haare so wieder stylen. Mhm. Okay, gehen wir mal da durch. Okay, ja. Wow. Da kommt man doch gar nicht rauf. Mal, ich kann auf die jumpen! Siehst du? Hä? Oder? Das ist, glaube ich, eine optische Täuschung. Ja, ich glaube auch. Aber look! Es sieht aus, als ob ich auf die jumpen. Oder nicht? Ja, aber das ist, glaube ich, eine optische Täuschung. Okay. Ist da etwas? Oh, geil! Das ist noch was. Wieso kannst Okay, du warte, jetzt zerbröckeln. Oh Gott. Okay, geh du zuerst. Du bist nicht so schwer wie ich. Obelix guckt mich an. Hey, was meinst du mit schwer? Okay. Ja, look, jetzt ist er pisst. Jetzt Und hast du es geschafft. jetzt? Hä? Das ergibt ja null Sinn. Geh mal rauf. Das ergibt ja null Sinn. Ich brauche die da. Glaube ich, oder? Ja, warte, dann gehen wir noch zurück. Was ist, wenn ich sterbe? Ja, bist tot. Ah, okay. Gehen wir zurück. Okay, chill. Chill. Oh Gott, den ganzen Weg wieder zurück. Wingull? Bist du das? Oh shit. Okay, You got this. Ich vertraue dir jetzt. Ich komm auch. Ich hab platt gedrückt. Okay. Warte, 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 warte. Oh. Oh, nice. Okay, jetzt komme ich. Ja. Krass, das Game ist ja hure schwer, ey. Boah, wenn wir das schaffen, dann gibt es Oh, fettes Oh shit! Der wird. Oh! Festessen. Oh Gott. No! You dead. Müssen wir den killen oder über links? Wir müssen dort durch. Warte, Was ist das? Das ist so ein Wikinger. Nein! Das ist aus der falschen Serie. Das ist von Vicky. Nein, das ist ein Pirat. Ah, Okay, komm, wir gehen da durch. Okay. Der ist zu krass. Scheiß auf dich. Das Game ist einfach zu schwer, das ist. Hä? Ah, ja, Schaden bekommen. Oh Gott. Nein, lueg, es geht. Nur die Steuerung ist so komisch. Die Jumps einfach. Du musst sie richtig. Nicht schlagen, nicht. Nein. Hä? Ah, ach geil. Again? Hä? Da kommt man Oh gar nicht weiter. Gott, wir müssen den killen. Das ist der Mini-Boss da. Aber lueg. Wie heißt es im Wrestling, wenn du dort oben bist und dann auf einen runterfällst? Never Frog mind. Splash. Kann man da nicht durch? Nein. Ah, ist das schwer? Weißt du, was ich glaube? Weißt du, was ich glaube? Was? Wir hätten dort ganz links Nein, müssen doch, gehen, schau. oder da? Doch, schau. Da oben. Da. Oder? Nein, hä? Mal, mal. Ah, tatsächlich. Warte, warte, nicht die Nein, Blöcke. nein. Ich komm gar nicht Mega rauf. mehr. Das ist mega mehr. Kommst Ja, gar nicht wir rauf. müssen da links. Können wir links. Nice. Ah. Okay. Boah, die. Oh, Bitch! Ah, warte, warte, bleib dort unten. Ach, das ist das. Bleib dort unten. Schön. Steht Das dunkel gewesen. links dort, auf die linke Seite, ja. Okay. Jetzt ein bisschen links, ja, dort stehen bleiben. Okay. Was hast du vor? Nein! Ah, chill. Okay. Ist ja Nein. geil. Warte, jetzt, das zerbröckelt. Ich glaube, eigentlich ist das Game recht gescheit gemacht. Die Zeit läuft ja ab! Oh my God! Wenn du nicht Go, go, go! Bis Go. zum Oh. Ende. Wir haben nur noch eine Sekunde, oder was? Hä? No! Das ist aber eine lange Sekunde. Alter, das ist doch echt nicht fair, dass da Zeit läuft. Das ist echt nicht fair, Mann. Vor allem ist das ein Kindergame. Oh nein. Game over. Ech. Und schon sind wir wieder da. Was machst du? I love you guys! Ah, Infogamers, hey. Ihr kriegt jetzt einen Brief von mir. Okay, we're gonna end the gameplay right here. Es war kurz gewesen, aber intensiv. Pause. One small village off in the battle God still holds on against the invaders. Und wir sehen uns beim nächsten Mal voll. Und dann Ja. ein bisschen länger. Pause. Ciao!